Hallo? Wieso wird da nicht weitergeschafft? Wir befinden uns an der Grenze zu der Schweiz. Ja, und? Weiterbauen? Ich bin ja nur ungern der Spielverderber, aber ganz so einfach ist das denn nicht. Doch, ist es. Da die Mauer, weiterbauen. Das Baugesuch bewilligt doch keine Gemeinde. In meinem Glückskeks heute Morgen ist gestanden: Wo ein Wille ist, ist ein Weg. Mir ist das gleich. Ja, machen das jetzt möglich. Da müssten wir 1000 Telefone machen. Was Telefon, an wer? Also, das Bauamt, Baubehörde, das Planungsamt, das Amt für Denkmalschutz, Amt für Archäologie, die Technische Betriebs, Bundesamt für Umwelt, das Tief- und Hochbauamt, Werksamt, Amt für Energie, Landschaftsschutz und der Gewässerschutz. Ja, okay, dann halt meinetwegen. Machen wir das schnell. Das ist Phase 1. Was, Phase 1? Und dann brauchen wir mindestens 2000 Architekten, Bauingenieure, Statiker, Bauführer, das Arbeitsinspektoriat, das Grundbuchamt, Geomatiker, ZUVA, Zivilschutzstelle, Verkehrsamt, Gebäudeversicherung, Krankenkasse, Gesundheitskasse, AHV-Beiträge, Einkommenssteuer, SRFE-Abgaben, Mehrwertsteuer, Pensionskassenbeiträge, die drei Säulen, Liegenschaftssteuer, Hundesteuer, Vermögenssteuer, Abwassergebühren, Arbeitslosenversicherung und zu guter Letzt natürlich noch Mietkaution. Gut, scheiß drauf, gibt keine Mauer.